Gute Nacht, Enes. Bis nachts. Ey, Enes. Wir haben eine Mücke im Zimmer. Schlaf. Einfach weiter, Junge. Ich höre die Mücke die ganze Zeit. Mach Licht außen bis ich schlaf, bitte. Hey, Enes. Die Mücke ist die ganze Zeit an meinem Ohr. Die Mücke gehe ich gleich raus. Lass mich bitte schlafen. Aber ich kann nicht schlafen. Die Mücke ist einfach hier im Raum. Ey, Junge, auch wenn ein Löwe im Raum wäre, lass mich bitte mal schlafen und mach Licht aus. Junge, ein Löwe im Raum? Jetzt kann ich erst recht nicht mehr schlafen. Bruder, es ist nur eine Mücke. Nur eine Mücke. Ja, aber weißt du wenigstens, wo die Mücke ist? Ja, ich weiß, wo die Mücke ist. Oh, du bist der Beste. Wo ist die Mücke denn? Wo denn? Wo denn? Wo denn? Hier, die Mücke. Hier, hier. Du bist die Mücke. Lass mich schlafen. Du bist die Mücke.